Habt ihr Bock auf einen Soundcheck mit 85 Kubik, 22 PS, 2-Takter? Da bleibt auf jeden Fall kurz dran, denn ich stelle euch meine Simson S51 vor. Ich gehe jetzt mal speziell kurz auf den Motor ein. Hier wurde von Langtuning ein kompletter Motor gebaut, 85 Kubik Membrane mit einem 28er Polini-Vergaser. Natürlich die passende Kupplung dazu, mit einem Sichtfenster, das hat Airwind Performance gebaut. Schön viel Carbon überall und eine PVL-Innenrotorzündung plus Thermosensibilisierung an Auspuff. Ist auch eine Komplettanlage von Langtuning. Passendes Luftfiltersystem von ZW Parts hier.